Entschuldigung. Gut? Ja. Hast gemerkt, ne? Ja, du machst das gut. Ganz toll machst du das. Ja. Du wirst noch die nächsten 100 Jahre Eier legen. Ja. Ja, ja. Oh, wolltest du mir einen Kuss geben? Dankeschön, ich war gar nicht darauf vorbereitet. Langsam atmen. Ja. Ich heb jetzt einmal deinen Kopf leicht nach oben. Noch einmal. Ja. Komm ein bisschen höher. Schaffen wir ein bisschen höher wie gerade? Noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Stück. Ja, hier ist gut. Kurz halten. Ja, und zieh wieder zurück. Gut. Hast du gut gemacht.